Fehlfarben, Xenophonie. Fehlfarben, das ist doch diese Band um den bierigen Pin-Up-Boy Peter Hein, der uns in den 80ern eben nicht Monarchie und Alltag Teil 2 schenkte, sondern zu seinem Job im Kopierladen desertierte. Und Frank Fenstermacher sieht auch heute noch aus wie der Nerd bei Ferris macht blau. Danke für gar nichts, Düsseldorf. Schon wieder eine neue Platte, auf der holpriges Wave-Zirat Gutmenschen-Themen aufbrezeln soll. Das legt Sigmar Gabriel auf, wenn er mal wieder allein in seinem Hobbyraum Billard spielt. Linus, komm mal mit. Komm mal mit, was? Jetzt. Was? Also, jetzt müssen wir mal hier. Endlich mal einer, der sagt, was er denkt. Ja, der Mann hat doch völlig recht. Ist doch alles Müll, was wir da treiben. Hauptsache Fortuna steigt auf. Dies Jahr. Und gleich kriegt er was ab. Fehlfarben, Xenophonie. Fehlfarben, das ist doch diese Band um den Pin-Up-Boy Peter Hein, die sich total clever eine sexy, brüchige Biografie zusammengezimmert hat. Endlich eine neue Platte. New Wave Beats treiben hochmelodische Stücke vor sich her. Die Texte legen die Finger in die Wunde und schnipsen dann vergnügt. Das legt Sigmar Gabriel niemals auf, denn alles Falsche und SPD-mäßige der Revolte bläst dieses Album weg.